Hi guys, andito kami sa yung Mais Labyrinth. Hanapin namin yung... Und wir müssen beim Parkplatz wieder, also auf dieser Seite wieder rauskommen irgendwie. Yan, Das mga könnte man ja mais. sagen, dann gehen wir einfach hier lang. Yan, Das wäre nicht so Labyrinth. einfach. Hanapin namin ang exit. Kaya, Oh, gibt's das noch? Noch verkohlt. yeah, Pilspas. Mga mais dito. Ay, ang mais. Grabe, daming bunga. Yan. Ang entrance dito is 3 euro. Yan, 6 euro kaming dalawa. Mais, mais. Yan. Meron din naman dito sa amin mga ano. Yan, nagkaroon na siya. Mais, mais. Yan. Daming mais na. Ayan, mais. Daming bunga. Grabe yung lupa. Ito yung tuyo. Kasi summer dito. Pero dapat nga September. Da müssen wir in die Richtung müssen wir. Yan, daming, ayan yung kalsada. Daming mga, kung saan ka. Di mo alam kung saan ka, ano, pupunta. Kung saan ka mag-i-exit. Ang daming kalsada. Yan, dito rin kalsada. Dito kalsada. Kaya hanapin namin ang exit. Ang exit. Yan. Labyrinth. Mais Labyrinth ang tawag. Yan, mayroong pagkalsada. Ito ang maliit na daanan. Okay. Ayan. Das ist ja zu einfach, glaube ich. Ja, jetzt einfach hier lang sind. Das ist zu einfach. Labyrinth. Ayan, hanap. Hi guys! Andito kami sa Mais Labyrinth. Yan, may kalsada pa yan dyan. Kalsada. Hanapin namin yung exit. Gaya yung nasabi ko sa unang video. Ayan. Sackgasse. Kannst du sagen, hier ist Sackgasse. Ayan. Das ist kein Mais zum Essen, das ist Futtermais für die Tiere. Für Menschen ungenießbar. So, hindi pala ito nakakain na mais. Ano pala to para sa mga Hier, kannst du da filmen. Da, den Kolben da. pagkain ng ano ng mga ayan oh. Pagkain pala ito ng mga hayop. Hindi pala ito nakakain ng tao. Hayop pala ang kumakain. Ayan. Kasi dito yung mga hayop dito sa amin. Hindi kumakain ng mga kaning baboy. Mga, halimbawa, manok, yan, kakain. Baboy, yan. Yan. Hindi dito kaya malilinis yung mga Wir müssen ano. auf den Weg irgendwie kommen. Auf den Weg müssen wir kommen. Glaube ich. Balik na naman kami. Hanapin namin yung exit. Exit. So, is that snakes? Naja, nicht, ne? Da wollen wir schon. Gehen wir da hier lang. Ganda ng panahon. Ayan, oh. Ganda ng ulap. Großen Boden. Auf jeden Fall in die Richtung müssen wir. So, hier.
So, Oh. auch nicht. Hast du, das ist, Bin das so. hallo, ich Kannst du bin mir sagen, Pinde. welche Tiere auch da? Ja, was wohl? Ja, Fledermaus. Ja, Fledermäuse. Ja. Fledermäuse. Yung ano, yung paniki. Fledermause is moist is ano, paniki, yung mapanghi. Sana. Meinst du, ist das richtig? Weiß ich nicht. Ja, einfach, weil es so einfach wäre, ne? Wahrscheinlich musst du den großen Bogen gehen, weil du weißt ja durch das ganze Labyrinth. Mhm. Also ist auf jeden Fall in die Richtung. Und dann ist nur mehr in die Richtung. Ja. Oh, ito si Apam. Nakatalikod si Apam. Naanap namin ang exit. Tapos yan, may dala kami tubig. Das ist spannend sowas, ne? Man weiß nicht, wo man hingeht. Ne? Ja. Genau. Mahangin naman dito. Mahangin siya. Kaso nga lang yung panahon namin dry kasi siya. Ja, ist der dritte, ne? Dann weißt du was Beste? Du da und Ja, ich das hier. finde ich nicht mehr, weil du bist so schon zu klein. Ne? Nach 10 Uhr bin. Jetzt hab ich ja. Dann muss ich nicht nur dich suchen, sondern den Ausgang auch noch aussuchen. Ne? Nee. Sabi ko sa kanya, doon sa kabila ako. Tapos siya sabi naman niya sa akin, Ja, hier bin ich ja wo denn? hindi daw ako hiwalay sa kanya dahil dalawa daw hahanapin niya ang exit o da ako. Hindi naman niya ako makikita dahil sobrang liit. Sobrang liit. Aussichtsturm. Oh, den will ich mir angucken, den Aussichtsturm. Da gehe ich jetzt mal hin. Okay, Der war dann nämlich auch auf dem Handy, Aussichtsturm. okay. Gucken wir. Was gibt's da? Ich glaube, müssen wir hier so. Ich glaube, das ist mal. So will ich ihn auch angucken. Das soll dich wieder in eine Irre führen. Das ist passieren. Da immer noch, dieser Seilchen. Ito, dito pa na. Yan. Yan yung kanahin namin. Ang daming mga daanan. Nasa kamaisan kami. Kaya hindi kami nakikita. On? Ah. Komm. Kannst gucken, wo du raus musst. Ja. So viel sieht man da nicht. Nee, glaube ich. Das wäre zu einfach, ne? Ja, wir haben auch schon probiert. Ja. Es gibt da sämtliche Bilder im Internet so, ne? Aber Ich lasse erstmal dieser hier. So. nee, außer grün siehst du hier eigentlich nichts, ne? Schöne Aussicht, aber halt nicht auf den Ausgang. Genau, nicht aus dem Ausgang. Gut, man weiß, in welche Richtung man eigentlich muss, ne? Ja, genau. Aber trotzdem, ne? So, Die sind yan. ja auch sämtliche Sackgassen, ne? So, yan So yan. witzig. Yan, ang kamaisan. Grabe, yan. Ano yun namin yan. Doon kami galing. Aber schön kühl hier oben. Ja, jetzt mal ein bisschen mit ab. Ja. Doon kami mag-i-exit yan. Fast behaupten. Nicht so viel Bewegung setzen, ne? Warum nicht? Hast du Angst? Ja. Oh, Hilfe! Noch knackt dann nicht. Ayan siya, guys. Yan, abangan nyo kung saan kami yan. Ano. Yan yung mais, kamaisan. Para yung nasa pelikula. Wir behaupten jetzt alle.
Ausgang. Pag mahanap namin ng Ausgang, is ano, yan. Ha? 15 Minuten, noch nie mal 15 Minuten gebraucht. Sascha hat gesagt, wir haben eine halbe Stunde gebraucht. Ay, schau mal. Sascha hat gesagt, wir haben eine halbe Stunde gebraucht. Schau mal. Wir haben noch nicht mal 15 Minuten gebraucht. Ay, tingnan nyo. Und wir waren noch im Aufsichtsturm, auch noch. Ay, natunto namin. Wala pang ano. Ayan na. Das war ja so Ayan. einfach. Auf Wiedersehen. O, diba? Naku. Nakalabas na kami sa labyrinth. Ito na yung ano. Das ging ja schnell. Exit. Ang bilis namin nakuha. Wollen wir ein bisschen verirren? Wollen wir mal reingehen? Ito na yung exit. Yan, nakita na namin. Exit, set. Ayan. Ayan yung auto namin. So, ayun guys. Natagpuan na namin ang exit. Paano ba yan? Ako'y ay magpapaalam at salamat sa inyong panonood kay German Pinay Mix Vlog. Thank you. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Thank you for your support to my YouTube channel. Bye bye. God bless.